Du darfst alles machen, solange Gott an erster Stelle kommt. Mit diesem Satz deiner Eltern bist du groß geworden. Und dieser Satz hat dein Leben geprägt. Auch wenn du vielleicht mal zu lange feiern warst und deinen Gottesdienst verpasst hast. Auch dein Freund, deine erste große Liebe, respektiert diesen Glauben. Dafür bist du sehr dankbar. Und jetzt kommt dein erster großer Jugendtag auf dich zu. Ein Event, das so höchstens alle zehn Jahre mal vorkommt und von dem alle schwärmen, wie einzigartig es sei. Mit deiner besten Freundin und Christen aus aller Welt wirst du vier Tage lang euren Glauben feiern. Doch genau an diesem Wochenende wird dein Freund 18. Und er wünscht sich nichts mehr, als mit dir zu feiern und dich endlich seiner ganzen Familie vorzustellen. Gott ist die Liebe, aber dein Freund ist auch deine Liebe. Für welche Liebe sollst du dich da bitte entscheiden?